Jetzt bin ich wieder bei Kahn. Bettler, sagte er. So hat die Welt sich umgedreht. Könige sind Bettler und Bettler sind Könige. Aber ich möchte die Lumpen, die er anhat, nicht mit dem Purpur des Gesalbten vertauschen. Der Blick, mit dem er bettelt, das muss ein großer, ein königlicher Blick sein. Ein Blick, der den Pomp, die Herrlichkeit, die Triumphe der Großen und Reichen vernichtet. In den Staub, mit dir, du prangendes Geschmeide. Seid verdammt, Gold und Silber und Juwelen zu tragen, ihr Großen und Reichen. Seid verdammt, an üppigen Malen zu zechen. Verdammt, euren Gliedern wohlzutun auf weichen Polstern der Wolllust.